The Lonesome Cowboy of the Lonesome Road. Und da hammer jetzt andere Karten, oh Gott. Der richtige Weg schon, oder? Hopewell Silo, Bunkereingang. Militärbunker. Das heißt, wenn da vom Militär is, dann gibt er Munition. Wirst sehen. Das schaut aus wie Taschenlampen. Auf L? Nein. Aber mein Pip-Boy, gell? War beim dritten Teil auch schon so. Informatik intim. Eine Panzertür. Welche? Zum Knacken des Codes. Wie knack ich den? Utility. Reaktor. Damit brauch ich Saft. Hast du Saft auf der Leitung? Nägel. Elektroschrott. Entriegeln. Also. Die Wartung ist entriegelt. Passt, oder? Hallihallo. Kein Schwein daheim. Klemmbrett. Kaffeetass. Ein Bogenschweißgerät. Ein Akku. Weißt du was? Atemmaske. Munitionskisten. Fähigkeit 25. Scheiße. Was tu ich mit dem Akku? Wert 1800. Nimm ich mit. Der Reaktor. Ja, doch nicht. Kugeln. Austauschen. Korken. MRE, was soll das sein? Drogen? Nimm mit. Pfeif meine. Nuka-Cola, ja, das ja. Das hab ich am liebsten. Denn ein Weitbier gibt's ja nicht. Was auch da alle Poster finden? Das ist wieder nicht alle. Und da haben wir die Wartungspod-Steuerung. Entriegeln. Ja, guter Plan, oder was? Oh, Freunde. Bin ich gleich fort. Später aber erst einmal. Was möchtest du? Ein Augenpod, was ist das? Über den Ralphie. Is des de Ralphie oder wie? Gescheitert. Toll. Experimentprotokoll 369248/B. Augenbot Duraframe. Universelles Schnittstellen-Außerkraftsetzungssystem. Leitung durch Dr. Whitley. Wir haben das Signal verstärkt und das Überlaufpuffersystem vergrößert. Wir sollten 100 Prozent Verbindung und Kontrolle haben. Eddie, wenn du bereit bist. Ja, Erfolg. Melde vollen Erfolg für 369248/B. Eddie konnte sich in unter 3 Sekunden mit der Testkonsole verbinden und sie außer Kraft setzen. Gut gemacht, Team. Jetzt können wir mit der Planung der endgültigen Markteinführung loslegen. Do is mit de Blechi, wie kann der hacken? Oh, un jetzt kummt's zu mir, oder was? Wie hoaßt denn du? Der Eddie? Eddie E. Der Kübel aus Metall. Kunis hammer koni, oder? Do schleiche mer uns. Na gut. Do hab ich schun mein Gefährten, gell? Eddie, wie schaut denn aus? Hallo Eddie, wo bist denn du? Do is er. Hot sie ghaut? Hot die ghaut. Weiter so, doch. Zerstörter Augenbot. Platine. Kernspaltbatterie. Breites Zeig. Eher net, oder? Was tu ich damit? Upgrade-Module. Ja gut. Werd schun brauche, oder? Geht des aa, oder wie? Seine vier Versuche, oh Gott. Des war richtig, oder was? Auf einen Schlag. So, was gibt's do? Ein Stimpack. Schrott. Zigaretten, ja gut, wir rauchen net. Nagelgewehr. So, was sagt der dort? Abgestürzt. Praktisch. Okay, Leute, habe die Ehre. Weiter geht's im staubigen Ödland von Fallout New Vegas. Und falls ihr wundert, dass wir da sind, mir ist bei der letzten Aufnahme das Programm abgestürzt. Jetzt hat er mir die letzte über die Stunde aufgenommen. Aber was passiert ist, das zeig ich dir. Wobei, so viel war das gar nicht. Hallo. Wer ist Hallo? Warte, hallo? Achso, Trudy. Was tut da draußen? Trockene Kehle? Das kann ich ändern. Warum brunzt meine? Ja, warte mal. Passen Sie auf. Ich wollte was anderes machen. Pass auf. Ich war dann. Da drunten war irgendwo. Bei Bring war ich. In der Stadt. Also zuerscht war ich bei dem Bunker und dann bin ich da gewandert. Reiß mich um da. Ja, pass auf. Da drunten war der Bunker, gell? Bei diesem Wrack. Und dann bin ich da runner getrampelt. Da mitten durch das Minenfeld durch. Da hat mir meine Seelen weggesprengt. Und da herum hab ich zwei Banditen erledigt. Zwei Pulverbanditen. Und meine dritte Stufe hab ich erreicht. Der Bison Steve. Alter, wo war ich denn? Da war ich drin. Wie heißt das? Vikki and Van's. Ein Casino war das. Zu seinen besseren Zeiten, sagt das. Wobei, da war nicht viel los, gell? Da erinnert. Der Bewohner von Pilgrim. Entschuldigung. Da sind wir den Bruder, der Lundgren heißt. Andi, oder? Da rennen alle mit den Knarren rum. Hallo. Ruby Nash. Wo ist er wieder? Da war er, der Johnson Nash. Hey, immer noch in Primm, was? In Primm? Ja, wieder mal. Eine Räuber. Ach, Banditen, Räuber, das hört sich für mich alles nach Schwierigkeiten an. Wiedersehen. Ja, gut. Hallo. Wer wieder nicht ausrichten können. Aber Hallo. Ich werd mal zurücklaufen in den Bunker. Da bin ich hängen geblieben und bin nicht weitergekommen. Aber ich kenn die Lösung für das Rätselsproblem. Wer liegt denn da rum? Ein Penner oder was? Der Daniel. Lieferauftrag. War der vonnöten? Ich weiß gar nicht. Was gibt da drin? Shopping für den Wochenendkrieger. Her damit. Kaliber 12, haben wir nicht. 10 Millimeter, jawohl. 10 Patronen, immerhin. Ja, warte mal. Eine neue Knarre hab ich mir auch gekauft. Seht das? Die Plasma Gun. Da hab ich meine Laserpistole ersetzt. Weil sie so ein Klump war. Alter, wir flattern jetzt zu dem Wrack. Da geht ja was. Ja gut, den hab ich befreit, gell? Wie ich da drin war. Da ist mir davor, war die schon die Aufnahme abgehackt. Ja, pass auf, da vorne ist ein Raketensilo. Beziehungsweise ein Militärbunker. Seht das? Pass auf, bin ich da erinnert, in den Bunker. Und da hab ich diesen Ed, hab ich irgendwo befreit. Und da herum. Da hab ich ihn rausgelassen. Aus dem Gefängnis. Seht ihr, da war er drin. Der Ed. Ed 209. Kennt den noch einer? Pass auf, da haben sie eine Rakete gehabt. Das ist ein Space Shuttle. Oder Atomraketen. Weiß man das? Jetzt 4 Motorraketen gholten. Und der Romat hab irgendwelche Roboter erledigt, die Säcke. Die hab ich gepflegt verschrottet. Elektroschrott. Da liegt er. Der Blechhiwi. Die haben da hingenogelt. Voller Freid. Reparier mit 50. Scheiße, kann ich nicht. Und dafür brauch ich einen Code. Später mal. Bevor wieder nach hinten was losgeht. Bleibst sie da drin? Kemmen die aus, oder wie? General Martin, der liegt da rum, gell? Geschändet. Patronen, jawohl. Wodka, nimm her mit. Und der Sicherheitscode. Bumm, sind wir im Geschäft. Aber passiert, wenn ich das verrechnet? Der bleibt da. Weiter, Ed, geh doch. Kannst du das? Schon, oder? Muss ich, genau. Entriegeln. Ich befürchte, wart, die kommen gleich, ha? Und dann geht's rund. Speicher schon mal. Oh Gott. Da kommt der her. Oh Baby. Also waffentechnisch bin ich gar nicht so gut aufgestellt. Der die Glocke kriegt. Ich hab einen Granatenwerfer, aber der bringt mir nichts. Der bewusstlos. Oh Gott, schon wieder. Ein kritischer Treffer. Was nur ein? Den Arm verkrüppelt. Da sind wir meine Plasma. Wobei. Steht hier vor der Haustür. Deine Beine verkrüppelt. Geh doch. Au. Also, angeschlagen is er, tät ich sagen. Is er hier? Muss hier sein. Der quatscht doch. Warte mal. Ich befürchte, ich brauch ein bissel Heilung. Der schaut schon dumm. Pass auf. Hey, da is Loch da. Dann mal speichern. Das is ein guter Plan. Sehen wir gleich. Das kann ich wieder ausschalten. Nicke. Wenn's mal läuft, dann läuft's. Zwei Granaten. ich keine Granaten mehr. Ich mag jo fascht behaupten, ich mach die Biege. Oh, Freunde, fort bin ich. Bevor der kimmt. Scheiße, schau des an. Fünf Gegner. Also, wenn ihr mich fragt, ich hau ab. Die machen dich greinig. Wie geht denn do? Brauch ich andere Waffen, gell? Die e bissel reinhauen. Gegen die Blechgebinn. Der Bunker, der verfluchte. Außi do. Wie dich mein Doktor erinnert. Pass auf. Der Bunker muss e bissel auf sich warten, tät ich sagen. Von Reinfall. Ja, dann reißen mer halt. Wart einmal. Ach so. So weit kann ich nicht reißen. Muss ich so machen. Zurück im Ödland. Du, sag mal, von der Kohle her. 1486. 40 Millimeter Granaten. Moment. Granaten. Könnt ich vielleicht. Wo bin ich denn? Ja, da drunten rum.